indirekte Fragen. Genau. Also gestern haben wir genommen Fragen. Fragen und dann W-Fragen, W-Frage, Satzfrage. Beispiel von W-Frage ist was, das haben wir gestern diskutiert, wie, wo, warum. Und indirekt Frage bedeutet Verb. Und dann Frage mit Verb. Okay. So hier sagt man, was machst du? Was machst du? Das ist W-Frage. Und lernst du Deutsch? Das ist Satzfrage. W-Frage, Satzfrage. Was machst du? Warum? Was? Wie? Wo? Woher? Das alles ist W-Frage. Und lernst du Deutsch? Machst du Yoga? Hast du Zeit? Also immer ein Verb. Normalsatz, du hast Zeit. Du hast Zeit. Das ist keine Frage. Das ist ein normaler Satz. Aber wenn Sie sagen, hast du Zeit? Das ist dann also Satzfrage. Das ist dann Satzfrage. Okay. Und jetzt komme ich zu Indirektfrage. Okay. Das ist direkt. Die beiden sind Direktfragen. These both are direct questions. Where are you going? Was machst du? Wohin gehst du? Machst du Yoga? Bringst du Milch? Also das sind direkte Fragen. Aber indirekte Frage bedeutet, Sie sagen, ich wollte fragen, ob du Yoga machst. Ich wollte fragen, ich wollte wissen, und dann zuerst kommt etwas und dann sagen Sie, ich wollte fragen, ich wollte wissen, ob du Zeit hast. Ob du Zeit hast. Dann brauchen Sie keine Fragezeichen. Indirect question में आप question mark नहीं लगाते. Because there is some normal statement in the beginning. Aber das ist nicht immer ob. Indirekte Frage beginnt mit ob, wenn wir Satzfrage haben. ob से Satzfrage का indirect question always ob से बनेगा und वे Frage का indirect Frage always वे Frage से, वे Wort से बनेगा. Zum Beispiel, ich schreibe hier einige Beispiele, dann verstehen Sie vielleicht besser. Wann hast du Zeit? Wann hast du Zeit? Direkte Frage und indirekte Frage. Ich möchte wissen. Ja, ich möchte wissen, wann du Zeit hast. Ohne Fragezeichen. Ich möchte wissen, kannst du mir sagen, ich möchte wissen, weißt du? Okay. Hier gibt es auch eigentlich bestimmte feste Sätze. Kannst du mir sagen, ich wollte wissen, ich möchte wissen, kann jemand mir sagen?
Das hängt hier. Wann du Zeit hast, was du gerade magst, das ist von W-Fragen indirekte Fragen. Indirekte. Moment. Indirekte Fragen. Von W-Fragen. Aber hier hast du Zeit? Hast du Zeit? Das ist direkt. Aber ich wollte wissen, ob du Zeit hast. Ja, Satzfrage. So, das ist W-Frage und das ist Satzfrage. W-Frage beginnt immer mit W-Wort. W-Wort मतलब W-Word. W-Frage का indirect फ्रागे हमेशा W-Word से होगा und Satzfrage का indirect question हमेशा ob से होगा. Okay? Ich möchte, kannst du mir Bescheid sagen? Ich wollte wissen, kann jemand bitte mir sagen, weißt du, wissen Sie? Ja. Wissen Sie, weißt du? Sie können auch direkt jemanden vielleicht Fragen stellen oder auch über jemanden andere Person vielleicht. Sie können sagen, kannst du mir sagen, ob sie in die Party kommt? Vielleicht Priya kommt in die Party. Oder kommt sie vielleicht nicht? Ich will das wissen, aber ich weiß nicht. Kann jemand bitte mir sagen, kann jemand bitte mir sagen, ob Priya in die Party kommt? Ich weiß nicht. Ob? Ich weiß nicht. Kann jemand mir sagen? Ich möchte wissen, weißt du? Weißt du? Immer fragend. Klar? Ob oder W-Wort. Jetzt schreibe ich einige Sätze und Sie machen dann indirekt Fragen. Regnet es heute? Indirekt Frage bitte. Das ist Satzfrage, aber hier brauchen wir indirekt Frage. Ich möchte wissen, ob regnet es heute? heute es. सर indirect में तो वो last में फंसा था ना. So, ich möchte wissen, ob regnet es heute? falsch. Correct. Ob es heute regnet. Genau. Nach ob brauchen wir Subjekt. Subject kommt hier. Gerade. Nach ob. Ob ist hier Konnektor. So. Wer kann Deutsch sprechen? Wer kann in der Gruppe
Deutsch sprechen? Indirect Frage bitte. Ich möchte wissen, wer kann in der Gruppe Deutsch sprechen? Ich möchte wissen, wer Ich weiß nicht, wer in der Gruppe Deutsch sprechen kann. ich weiß nicht. Kommt nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Wer in der Gruppe Deutsch sprechen kann. Ja, wer in der Gruppe Deutsch sprechen kann. Genau. Ohne Fragezeichen. Gehen wir heute Abend in die Disco? Gehen wir heute Abend in die Disco? Gehen wir heute Abend in die Disco? False. Hm? Hm? Heute sagen. Ja? Ob? Ja. Ich möchte wissen, ob wir heute Abend in die Disco gehen. Ja. Nach ob kommt dann Nominativ. Nach ob. Also Nominativ bedeutet Subject. Ja, richtig. Warum lernen wir Deutsch? Oder warum lernst du Deutsch? Ja, bitte. Vielleicht Rohit. Ich möchte wissen, warum du Deutsch. Juno Joy, wo wohnst du? Juno Joy, wo wohnst du? Reason B. Juno Joy, wo wohnst du? Ich möchte wissen, wo du wohnst. Kannst du bitte mir sagen, wo du wohnst? Ich wollte fragen, ich weiß gar nicht, wo du wohnst. Ich weiß gar nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ich habe keine Ahnung. Kannst du mir sagen, weißt du? Weißt du? Also hier passt das nicht. Aber ich wollte wissen, ich wollte fragen. Ich wollte fragen. So always the sentence will be fragend. Fragend का मतलब है उसमें वो भाव रहेगा कि कोई पूछ रहा है, उसको पता नहीं है, वो भाव रहेगा इसमें हर बार. That may be a different sentence, but always the meaning will be there. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht तो मुझे नहीं पता, इसका मतलब मैं जानना चाहता हूँ. Ich weiß nicht. Ich habe keine Ahnung. Kannst du bitte mir sagen, weißt du? Ich wollte fragen. Ja. aber weißt du ये तो मैंने इसलिए काट दिया बिकॉज उसको ही तो पूछ रहा हूँ तुम कहाँ रहते हो, तो खुद को तो पता ही होगा. So it does not match here. Weißt du?
किसी पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में ये फिट हो सकता है। जैसे मैं अभी नया नया कोई नई सिटी में नई कंट्री में आया हूं, इवन आई माई सेल्फ डोंट नो वेयर आई एम लिविंग इन दैट सिचुएशन, या weißt du, wo du wohnst? Ich habe gar keine Ahnung, wo ich wohne. Ja. Okay, klar? Das ist dann alles. Wir nehmen etwas Neues. Hat man noch Fragen oder ist das okay? Unter Kontrolle? Das ist okay. Perfekt. Jetzt nehmen wir Relativ. Ja? Relativ Pronomen. Was sind Relativ Eine Pronomen? Frage, ich habe eine Frage. Bitte schon. Sagt in ob es Tom gut geht oder Tom es gut geht. Ob es Tom gut geht. Noch einmal interessant. Noch einmal bitte. Sagt ihm, Er sagt ihm, ihn ob es Tom gut, ob es Tom name of anybody, okay gut geht. gut geht. Es Tom, ja. Warum Tom ist nicht da? Das ist die Frage. Ja. Also du denkst Tom ist Subject. ja, Nein, Tom ist nicht Subject hier. Tom ist Object. Aber warum? okay. Weil es geht. Zum Beispiel, ich sage, wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Also Ihnen ist nicht Subject. Es ist Subject. Sie sagen, es geht mir gut. Also mir ist Object. How come? Because ich, mich, mir. Das ist Subject, Object and Object. Klar? Ja, Deshalb, er fragt ihn, ob es ihm gut geht. So ihm eigentlich. Hier ist es ihm. Aber wir wollen Namen schreiben. Also mit Namen kann man nicht Dativ. Devkaran geht es gut. Devkaran ist hier Dativ. Man kann auch sagen, normalerweise, zum Beispiel, Sie sagen, es geht mir gut. Sie können auch sagen, mir geht es gut. Mir geht es gut. Aber was ist Nominativ jetzt? Was ist Nominativ jetzt? Es. Immer noch es. Ja, das ist Dativ. Also, hier ist immer noch Nominativ. Also ob und dann Nominativ. Das ist.